Du schnarchst, aber weißt nicht, zu welchem Arzt du gehen sollst? Der erste Ansprechpartner ist dein Hausarzt. Er kann dich gegebenenfalls zum HNO-Arzt verweisen, also zum Hals-Nasen-Ohrenspezialisten. Wenn der Verdacht auf Schlafapnoe besteht, geht's weiter zum Schlafmediziner ins Schlaflabor. Dort wird dein Schlaf analysiert und die passende Therapie gefunden. Oder du startest ganz einfach. Mach unseren Schnarchtest und finde heraus, welcher Schnarchtyp du bist und was dir wirklich hilft. Somnishop und das Schnarchen endet heute.